wie gesagt, wie gesagt, Ethereum ist ja eigentlich gut angezogen. Von daher, es spielt uns das ja ein bisschen in die Karten. Wir haben es ja vorher gehabt. Und jetzt können wir erstmal entspannen, weil wir sind vom Touchdown oder vom Touchpoint aus quasi 10% gestiegen. Und 10% würden wir also wenn wir uns da entschließen, Ethereum zu kaufen, dann sind es natürlich 10%, dann ist bei 20k ist das viel. Ethereum einkaufen, wenn dreistellig. Haben wir ja ich glaube, ich weiß nicht, vor 3 Streams genau analysiert. Bei diesem Titel mit Ethereum, wo ich euch gesagt habe, dass Ethereum der wichtige Chart für deine Altcoin sein könnte. Der wichtige Support ist diese 1300, die wir schon mal lange getestet haben. Im letzten Bullmarkt, falls ihr euch daran erinnert, muss ich mir vorstellen, wir haben das Low getestet oder das ehemalige All-Time-High von 2018, ja. Süß. Kann man auf jeden Fall mal ein bisschen versuchen.